Das Wiener Lied, wie war das ja, früher einmal, vor hundert Jahr, wie ich mit meinem Dackel von Grinzing, Herr Wirtz-Mackerl, da sagt das Fio, das schäde Fisch, Jummi Dackel, Jummi Dackel, mit Dackel kennt sich aus, jawohl. Wenn ich nicht nach Hause komme mehr, ich weiß nicht, wo ich hingehe, ja, aber mein Dackel, ja, da zieht mich heim, wirklich wahr. Ich weiß auch gar nicht, wo ich bin, ja, ja, aber ich sag dir heute, ja, immer, ja, der Dackel, ja, der fährt mich ja nach Hause, ja. Das ist das Wiener Lied, das kennst du auch noch so, und kann ich's dir noch sagen, ja. Wie ich mit meinem Dackel von Grinzing, Herr Wirtz-Fackl, das schaute, ja, da fahre ich, ja, ich witte dran, wir haben ja, ja. Aber mein Dackel, ja, mein Dackel, du weißt genau, wo er schon stehen mag, er steht da auf, und dann bringt er euch raus, ja, ja, mein Dackel weiß genau, wann er aufsteigen muss, ja, mein Dackel, Dackel, ja, der kennt sich aus, ja, wirklich wahr. Ja, wie ich mit meinem Dackel von Grinzing, Herr Wirtz-Fackl, da ist ja, ja, das gescheite Viech, er weiß genau, wohin er will, er will nach Hause gehen, ja, zu seinem großen Topfach, ja, da gibt er was zu fressen, ja, darum findet er immer nach Hause, ja. Wie ich mit meinem Dackel von Grinzing, Herr Wirtz-Fackl, das ist ein Wiener Lied, das kennst auch du, ja, ja. Wie ich mit meinem Dackel von Grinzing, Herr Wirtz-Fackl, da geh ich ja nach Hause, da zieht mich immer der Hund nach Haus, da komm ich, zimmer, glücklich nach Haus. Und das kann ich dir sagen, ja, kauf dir einen Dackel gar, dann kommst du ja nach Hause, egal, sonst isst du in Straßengraben, ja.